Moin meine lieben Jagdfreunde und herzlich willkommen zurück zum Fragenkatalog Wildkunde. Heute geht es weiter im Themengebiet Schwarzwild mit den Fragen 127 bis 129. Let's go! Frage 127 lautet, wann beginnt beim Schwarzwild der Zahnwechsel? Ihr müsst da einmal B ankreuzen im Alter von etwa 12 Monaten. Und der Zahnwechsel beim Schwarzwild selber ist mit 24 Monaten abgeschlossen. Allerdings die Zahnentwicklung erst mit 36 Monaten. Frage 128. Wie viele Zähne sind beim Schwarzwild im Dauergebiss vorhanden? Das wissen wir über die magische 4. Und zwar sind es 44 Zähne, die ihr ankreuzen müsst. Im Übrigen kann auch das Schwarzwild in unten der P1 fehlt nur 42 Zähne im Dauergebiss haben. Und dann merkt euch einfach, im Dauergebiss beim Schwarzwild kommen 42 bis 44 Zähne vor. So lange dauert übrigens auch die Tragzeit beim Feldhasen natürlich in Tagen. Und die letzte Frage für heute. Im Sonnenschein, ja, man weiß gar nicht, ist schon Frühling oder ist immer noch Winter. Naja, der Vorfrühling kündigt sich auf jeden Fall an. Ich habe heute schon Winterlinge im Revier entdeckt. Und derweil habe ich jetzt auch die Frage 129 ins Visier genommen. Und die lautet, welche der nachgenannten Aussagen ist richtig? Naja, hier müsst ihr einmal A ankreuzen. Und zwar im Februar geborene Frischlinge können noch im gleichen Jahr rauschig werden. Und zwar mit genau 8 Monaten oder so ab 25 Kilogramm. Ja, wenn euch das Ganze hier gefällt, dann lasst doch mal ein Abo da, abonniert das Ganze, habe ich schon gerade gesagt, aktiviert das Glöckchen, wollte ich sagen, kommentiert einmal das Video und ganz, ganz wichtig, wenn ihr einen komplett roten Faden für eure Jagdscheinausbildung haben wollt, dann gönnt euch hier einmal über den Infobutton ein Abo für nur 29,90 und alle anderen weiteren Informationen findet ihr unter dem ersten fest fixierten Beitrag unter diesem Video bis hin zur kompletten Jagdscheinausbildung im Jahr 2023 mit anschließender Prüfung über uns. Bis morgen und Horido und Waldmannsheil, euer Timo von der Jagdscheinakademie. Tschüssikowski.